Willkommen zum neuen Teil Lagerfeuer. Die Welt ist verrückt. Die Welt ist krank. Die Welt ist sadistisch, brutal. Ab und an gibt sie uns Momente, die du nicht erleben möchtest. Sind die Menschen, die du kennst, wirklich die Menschen, die du kennst, oder spielen sie eine Rolle, tragen eine Maske? Wir wissen es nicht. Wir haben keine Ahnung. Diese Geschichte ist merkwürdig. Heute sitze ich mal wieder alleine in meinem Zimmer und denke viel nach über das, was so geschehen ist. Es ist viel passiert. Ja, sehr viel. Zeiten haben sich geändert. Ich weiß nicht, was los ist. Ich weiß nur, dass sie mich nicht mag. Was habe ich getan, dass sie mich nicht mag? Bin ich nicht wie immer? Habe ich mich verändert in meiner Charaktere, in meiner Art und Weise? Garantiert nicht. Garantiert nicht. Alleine zu sein ist schrecklich. In einem Zimmer zu sitzen und nachzudenken. Was habe ich ihr getan, dass sie so abwesend ist? Was, meine Art? Habe ich ihr Angst gemacht? Nein, ich glaube überhaupt nicht. Nein, ich habe ihr garantiert keine Angst gemacht. Wir waren gestern noch zusammen im Kino. Ich habe sie eingeladen. Sie hätte glücklich sein müssen, verdammte Scheiße. Es war ein schöner Abend, mal seit Jahren mal wieder. Sie hatte ihr wundervolles grünes Kleid an. Ich liebe dieses Kleid. Aber weißt du, was geil ist? Dass dieses Kleid sich so wundervoll an dem Körper anschmiegt. Die Form und die Silhouette ist fantastisch. Und ihr Hinterteil schmeckt sich klasse drin ab. Im Kino, wo wir gewesen sind, haben wir Popcorn gegessen und einen Film angeschaut. Ich las die Zeitung, bevor der Film angeht. Ja, ich habe Zeitung gelesen, bevor der Film anging. Und haben ein Brötchen gegessen. Hört sich verrückt an, oder? Hatte Hunger. Popcorn gab's aber auch. Dann fing der Film an. Ich weiß, du denkst jetzt, wie kann man jetzt vor dem Film irgendwie noch Zeitung lesen, wenn du mit einer Frau bist und Popcorn essen? Egal. Der Film fing an und wir haben gefummelt. War schon cool. 4 Jahre lang sind wir jetzt schon zusammen. Jeder Tag einmalig. Jeder Tag. Aber warum mag sie mich jetzt nicht mehr? Was ist denn passiert? Ich bin wach geworden. Hab mir ein Brötchen geschmiert, einen Kaffee gemacht. Ich rief sie mehrmals. Sie soll doch bitte kommen. Ich habe ihr sogar gerade Kaffee eingeschüttet. Das Telefon hat geklingelt, ich bin reingegangen. Ich nahm das Gespräch an und sprach mit einem Freund, welcher gerne gerade vorbeikommen möchte für einen Kaffee. Ich sagte ihm, er kann kommen. Von mir aus auch in den nächsten Minuten. Ich stand auf, bin ins Badezimmer gestiefelt, voll müde noch, habe mich vor dem größten Spiegel gestellt und mich erstmal betrachtet. Bin schon ein geiler Typ. Sehe ich okay aus? Kann ich so bleiben oder muss ich mich irgendwie noch fertig machen, bevor der kommt? Ach, ich bleib so, der kennt mich doch. Ich sah mich im Spiegelbild. Mein Körper von einem wunderbaren grünen Kleid umhüllt, welches am Hintern perfekt passte. Meine Hände voller rotem, getrockneten Blut. Ich lächelte, machte das Wasser an und säuberte meine Hände, nahm die Axt aus dem Schrank, ging zur Tür, die in dem Moment schellte. Ich habe eine Frage. Ich kann sie selbst noch nicht beantworten, aber erst wenn ich die Tür aufhabe. Ich stelle mir gerade die Frage, was ich gleich am Körper für Kleidung trage. Bin schon gespannt.
So eine Geschichte kann wirklich passieren. Du weißt nie, was in der Psyche eines Menschen vor sich geht. Du weißt nie, was in der Psyche des Menschen aktuell aktiv ist. Eine kranke Seele und du erkennst es nicht. Vielleicht sind es die Menschen, denen du nah bist. Vielleicht ist es der Nachbar, der ein ganz normales Leben führt. Du begegnest ihn im Treppenhaus, lächelst ihn an, ihr macht einen Smalltalk, redet über Wind und Wetter. Aber vielleicht ist es gerade dieser Nachbar, der diese Tat getan hat. Wir sehen uns im nächsten Teil. Lagerfeuer.